Gibt es Wichtigeres im Leben als beruflicher Erfolg? Dazu gehen die Meinungen wohl auseinander. Und so ist auch das Sprichwort „Erfolg macht glücklich“ schwer umstritten. Und gleich ist das Erfolgskonzept zum Lebensglück etwas, das sich hartnäckig in unseren Gedanken festgesetzt hat. Besonders dann, wenn nicht alles rund läuft, sehnt man sich doch schnell nach veränderten Umständen. Tja, dann wäre alles besser. In unserer Gesellschaft basiert Erfolg auf Fleiss, Arbeit, Wissen und ja, auch ein gewisses Talent ist nötig. Wir Menschen sehnen uns danach und wir tun viel, um den Erfolg zu erreichen. Nicht umsonst heisst es, der Mensch ist seines Glückes eigener Schmied. Und wir sind durchaus auch weit gekommen damit. In der Schweiz kannst du gute Ausbildungen machen und viele Menschen haben genug zum Leben. Ja, einige sogar mehr als genug. Die Frage ist: Stillt der Erfolg unsere innere Sehnsucht nach dem Frieden in unseren Herzen? Gerade das Jahr 2020 hat Sicherheiten wie Gesundheit und wirtschaftliche Stabilität, wo wir oft als selbstverständlich angeschaut haben, erschüttert. Ist Erfolg das Wichtigste im Leben? Was nützt einem aller Erfolg auf der Welt, wenn einem dabei der Friede im Herz fehlt? Rennst du dem Erfolg nach? Hast du ihn schon gefunden, aber trotzdem bist du noch leer? Hat dich der Erfolg gerade in den letzten Monaten verlassen? Vielleicht ist diese Weihnacht die Gelegenheit, das Leben mal aus einer anderen Perspektive anzuschauen. Was, wenn der Erfolg von Weihnachten nicht in materiellen Sicherheiten liegt, sondern in einem inneren Frieden, wo einem Ruhe und Halt im Leben gibt?